Was sagt das da? Rim Jobs. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Ja, Aliens haben absolut keine Ahnung, was das bedeutet, wie es aussieht. Nicht 50. Knapp drüber, aber hä, wir sind es noch nicht. Ich weiss nur noch die Reaktion auf der E-Event. Oh ja, das musst du dir erzählen. Ja. Da haben wir erzählt, wie alt wir sind. Und dann hat es nur so, zuerst so haben sie geredet mit uns, so, ja, okay, ja, so, dann, ja, wie alt seid ihr? Dann haben wir die Zahl genannt und dann machen wir so. Geil finde, dass sie in diesem Game mehr Waffen hat, die du findest. Und dann wegen dem extra rausgenommen. Das ist Weltverschwörung gegen den Strike. Gar nicht gut. Gar nicht gut. Gibt es nicht. Ja. Oh. Luki! What is this shit? Was? Jetzt echt? Ja, das schaffst du schon. Nein, gang. Ah, wenn ich jetzt zurück. Ja, Mann, ein Charger, Mann! Fuck! Geht weg, der Huhn! Allah! Aber wie viel Sätze geht's gerade aus Äthisch? Ja, ich bin noch da! Smolly noch! Ein Smolly noch! Komm, das überlebst du, Biggie! Los! Hey, das wäre jetzt aber ganz geil. Knut, erzähl einen Witz! Ein Biggie Oh, sein warte. Skill! Weißt du was? Eile, zack, warte mal! Weißt du was, Knut? Ja. Ich muss laut. Biggie, Ich will nicht Frau sein, ich will nicht Frau sein! Biggie, du hast ein Ja, Herz ich spiele sie gebrochen. schon. Ich spiele eigentlich immer Frau von dem Oh, her passt das. ich. Rochelle! Also, willst du auf dem WC bleiben, Weg? Ja. Warum Schnell bist du, müssen abladen. ah, du bist aber richtig korrekt ins Hey, Frauenweg! ich bin sogar nicht Frau! Hätte ich nicht gedacht, Oh Mann! mein Gott, das ist sogar unabsichtlich korrekt So gewesen, ist ey. es jetzt. Oh, pop, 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 pop. Oh ja, ich habe jetzt dank dem Song habe ich die grössten Eier. What the fuck? Alter, ich seh nur da. Die Bombe ist jetzt geil als fuck, sie, Mann! Also, wie meinst du on fire? Ein Kill ist on fire bei dir? Nein, ich brenne! Ah, sehr geil. Ich bin on fire. Ach, Kessel, lauf. Wird natürlich komplett eingeholt und abgeholt und überholt und. Ist jetzt der rein? Ja. My shield for Argus. Job's done. Und er kann einfach nichts dagegen machen. Er ist Turn 8. Er kann. Okay, ich habe nichts gesagt. Ich habe nichts gesagt. Er hat fucking Twisting Nether bekommen. Der kommt gut. Unsere wollen, glaub ich, auch noch ein bisschen irgendwie ein Goal schiessen, so wie weit vorne das die stehen. Goli, Goli. Weg, weg, weg! Nein! Mach sie! Nein! Und weg. Ja, oh! Ui, ui, da. Ich habe das Goal geschossen, ich habe das Goal geschossen, ich bin zufrieden, mein Tag ist gerettet. Merci fürs Zuschauen. Das wären die März- und April-Highlights gewesen. Wenn ihr es noch nicht gemacht habt, geht doch bei Plevetia auf Twitch oder auf YouTube ein Like oder ein Abo liegen lassen und unterstützt die schweizerdeutsche Gaming Community. Ich bin der Vega von Green Games für Plevetia. Einen schönen zusammen.